أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. Die Übersetzung dieser Verse lautet: O die ihr glaubt, soll ich euch einen Handel ansagen, der euch vor qualvoller Strafe retten wird? Ihr sollt an Allah und an seinen Gesandten glauben und sollt schreiten für Allahs Sache mit eurem Gut und eurem Blut. Das ist besser für euch, wenn ihr es nur wüsstet. Er wird euch eure Sünden vergeben und euch in Gärten führen, durch die Ströme fließen und in entzückende Wohnungen in den Gärten der Ewigkeit. Das ist die höchste Glückseligkeit. Der verheißene Messias salam, hat an einer Stelle gesagt: Ich wurde gesandt, um in die Fußstapfen des Messias, des Propheten Moses, zu treten. So wie Jesus Vergebung, Versöhnung lehrte, so wurde ich als Messias des Propheten Mohammed gesandt, um dieselben Lehren von Gnade, Vergebung, Versöhnung und Wahrheit zu verbreiten. Ich bin erschienen, um die religiösen Kriege zu beenden. Dieses Zeitalter ist das Zeitalter der Verbreitung der Lehre des Koran und nicht des Dschihads des Schwertes. Jetzt sind es der Dschihad der Feder und des Tabligh, die dazu dienen, die Botschaft des Islam zu verbreiten. Damit dieser Dschihad fortgesetzt wird, bedarf es gleichermaßen an Opfer von Leben, Eigentum, Zeit und Ehre, wie sie es in den Anfängen des Islam vonnöten waren.
In diesem Zeitalter gibt es auf der Welt große Bemühungen, um wirtschaftliche Erfolge zu erlangen. Die Menschen haben dabei den Glauben vollkommen vergessen und hegen einen größeren Reiz zum Weltlichen. Die Menschheit versucht für die Zunahme des Handels und dem Erlangen von weltlichen Komfort, ihren Fokus bis aufs Äußerste zu bringen. In dieser Zeit sind Opfererbringungen für die Verbreitung des Glaubens ein Mittel, um die Nähe Allahs zu erlangen. Und es ist ein hervorragender Handel, wie es Allah selbst beschreibt. Genau das hat Allah in diesen Versen, die ich rezitiert habe, auch erläutert. Dieses Zeitalter ist das Zeitalter des verheißenen Messias, a.s. In diesem Zeitalter ist der Dschihad des finanziellen Eigentums vor allem eine wichtige Aufgabe. Dadurch bildet sich auch ein Verlangen nach dem Kampf gegen das eigene Ego und man erlangt die Zufriedenheit und die Nähe Allahs. Allah, der Allmächtige, hat die finanzielle Opferbereitschaft im Heiligen Koran an mehreren Stellen erwähnt. An einer Stelle sagt Allah: وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ. Was ist euch, dass ihr nicht spendet in Allahs Sache? Allah sagt, dass alles von ihm kommt. Und er gibt es euch. Und als Belohnung sagt er euch, dass ihr auf seinem Wege spenden sollt. Wenn man einen Glauben besitzt und auf Allah vertraut, dann ist es nur gerecht, auf seinem Weg zu spenden. An einer anderen Stelle im Heiligen Koran sagt Allah Ta'ala warnend: وَأَنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَّا تَهْلُكَةً. Das heißt, spendet für Allahs Sache und stürzt euch nicht mit eigener Hand ins Verderben. Diejenigen, die nicht auf Allahs Weg von dem spenden, was Allah ihnen gab, stürzen sich selbst ins Verderben. Es ist heute der finanzielle Dschihad, der auch zum Mittel des Kampfes gegen das eigene Ego wird. Der Mensch opfert viele seiner Bedürfnisse für den Erfolg des Glaubens. Das ist der Dschihad der Selbstaufkommung, also dem Kampf gegen das eigene Ego, das um die Segnung Allahs zu erlangen, er und seine Nachkommen zu Erben von unzähligen Segnungen werden. Allah behält die Schuld eines jemanden nicht bei sich. Allah hat uns über einen solchen Handel in Kenntnis gesetzt, welches zum Vorteil im Diesseits und Jenseits bringt und von der Strafe einen errettet. Der weltliche Handel gilt nur zum weltlichen Vorteil. Doch der Handel mit Allah berechtigt einen für die Vorteile im Dies und Jenseits. Wie ich bereits erwähnt habe, behält Allah die Schuld einer Person nicht bei sich. Ein Opfer, welches gutwillig und mit reiner Absicht für ihn erbracht worden ist, gibt Allah vermehrt zurück. Allah sagt im Heiligen Koran: ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين وإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون
Das heißt, und jene, die ihr Gut hingeben im Trachten nach Allahs Wohlgefallen und zur Stärkung ihrer Seelen, sind gleich einem Garten auf erhöhtem Grund. Platzregen fällt darauf, und er bringt seine Frucht zwiefältig hervor. Fällt aber kein Platzregen auf ihn, so genügt auch ein leichter. Allah sieht euer Tun. Heute sind es durch die Gnade Allahs allein die Ahmadis, die die Bedeutung von finanziellem Opfer für ihren Glauben zu erbringen, auch verstehen. Selbst wenn sie nur kleine Beträge spenden wie ein sanfter Regen, so lässt Allah diese Gaben Früchte tragen. Die Entwicklung der Jamaat belegt dies. Es sind oft die ärmeren Mitglieder, die bescheidene Summen geben. Und dennoch segnet Allah sie großzügig. Gerade arme und finanziell schwache Ahmadis sind oft besonders großzügig. Es gibt zahlreiche Beispiele dafür, die ich auch regelmäßig anführe. Auch heute werde ich eine von diesen nennen. Auch heute, diese Beispiele sollen vor allem wohlhabende Ahmadis dazu anregen, ihren eigenen Zustand zu prüfen. Ein armer Ahmadi, der finanzielle Opfer erbringt, so führt er dazu, einen Dschihad gegen seinen eigenen Ego und Körper. In Afrika, Pakistan und Indien gibt es sehr viele solcher Ahmadis, die ihr tägliches Brot opfern und hungern, um finanzielle Opfer zu erbringen. Statt für sich und ihre Familien auszugeben oder Medikamente zu kaufen, bevorzugen sie die Spende. Dann lässt Allah ihr Opfer nicht unerwidert. Manchmal werden sie sogar so schnell von Allah gesegnet, sodass man erstaunt wird. Und das wird auch zu einem Grund, um ihren Glauben auch zu stärken. Selbst in einem schwachen Ahmadi sollte diese Annahme nicht entstehen, dass Allah eine gutwillige Spende nicht segnet. Die Schätze Allahs sind unendlich. Er braucht unser belangloses Geld nicht. Die Opfer, welche er von uns verlangt, dienen dazu, solche Möglichkeiten zu schaffen, in denen wir noch mehr Segnungen Allahs erlangen können. Der verheißene Messias ﷺ hat in seiner Gemeinde einen solchen Geist der Opferbereitschaft erschaffen, dass wir dieses von seiner Zeit bis zur heutigen Zeit sinnbildlich sehen können. Wie die Gemeindemitglieder ihre persönlichen Bedürfnisse nach hinten stellen und für die Bedürfnisse der Jamaat Opfer erbringen. Dies ist der Weg jener Völker, die fortschreiten und die Allah auch dann segnet. Die Gläubigen sind jene, die verstanden haben, was der heilige Prophet gesagt hatte, indem er sagte, schütze dich vor dem Feuer, auch wenn man nur in der Lage ist, eine halbe Dattel zu spenden. Auch wenn du nur eine halbe Dattel spenden kannst, so spende sie, um dich vor dem Feuer zu retten. Dann sagte der heilige Prophet, schütze dich vor dem Geiz, denn es ist der Geiz, der die früheren Völker zerstörte.
Über die Gefährten des heiligen Propheten sallam heißt es, dass sie, wenn immer der Prophet sallam zu finanziellem Opfer aufrief, auf den Markt gingen und jeder auch so kleine Arbeit leisteten und den Lohn dem heiligen Propheten sallam brachten. Solche Spender hat Allah auch seinem wahren Diener gewährt. Davon gibt es zahlreiche Beispiele. In der Geschichte finden wir die Erwähnung solcher Brüder, die erstaunliche Opfer erbrachten. Und man ist verblüfft. Und der verheißene Messias hat sie auch erwähnt. Er sagt, ich bin erstaunt über die Liebe und Aufrichtigkeit meiner Gemeinde. Unter ihnen sind welche mit äußerst geringem Einkommen, wie Mir Jamaluddin, Khairuddin und Imamuddin Kashmiri, die in der Nähe meines Dorfes wohnen. Es sind 3 Brüder, die arm sind und vielleicht gerade mal 3 oder 4 Anna täglich verdienen, jedoch mit Leidenschaft monatlich an den Spenden teilnehmen. Über die Aufrichtigkeit ihres Freundes Mir Abdul Aziz Patwari bin ich auch erstaunt, der trotz sehr knappem Einkommen eines Tages 100 Rupien vorbeibrachte. Er wollte, dass es auf dem Wege Gottes ausgegeben wird. Für diese 100 Rupien hat dieser arme Mann möglicherweise mehrere Jahre gebraucht, um sie zu ersparen. Aber sein Eifer für Allahs Sache hat die Leidenschaft in ihm entfacht, Gottes Wohlgefallen zu erlangen. Die Namen dieser Leute, die Opfer erbracht haben, sind in der Geschichte der Ahmadiyyat festgehalten. Es waren jene Leute, die einen besonderen Antrieb für die Erlangung des Wohlgefallen Allahs vorwiesen. Ob ihre Opfer von kleiner Menge oder hoher waren. Ihre Namen wurden einbezogen in die Liste der Helfer des verheißenen Messias bei dieser Mission. Die Geschichte hat sie gesichert. Ich möchte auch einen weiteren Ehrenvollen aus der Zeit erwähnen. Dieser Mann war körperlich eingeschränkt und arm. Sein Name war Hafiz Muhyiddin und hatte eine starke Leidenschaft dafür, der Bewegung zu dienen und dafür Opfer zu erbringen. Obwohl er in einem sehr bedürftigen Verhältnissen lebte. Aufgrund seiner körperlichen Einschränkung hatte er auch keine Arbeit. Die Leute schenkten ihm gelegentlich etwas, da sie ihn als einen alten Hausangestellten des verheißenen Messias ansahen. Aber Hafsa hatte das Prinzip, dass er Beträge, die er in Form solcher Geschenke bekam, nie für seine persönlichen Bedürfnisse ausgab, sondern diese für den Dienst an der Jamaat, an der Bewegung der Ahmadiyyat, dem verheißenen Messias gab. Und es gab nicht eine Initiative zu finanziellen Opfern seitens des verheißenen Messias, an dem er nicht teilgenommen hätte. Auch wenn er nur mit einem Pfennig dazu beitrug. Er nahm immer daran teil. Ein Pfennig in dieser Zeit entsprach heute einem Penny. Wie dem auch sei, er nahm immer teil. Gemäß seinen Verhältnissen war dieses bescheidene Opfer eigentlich ein außergewöhnliches Opfer. Und manchmal war es auch so, dass er Hunger in Kauf nahm, um diesen Dienst zu leiten. Das waren jene Leute, die zur Erlangung des Wohlgefallen Gottes jederzeit bereit waren, alles zu opfern. So hat Allah ihr Opfer auch mit liebvollen Blicken wahrgenommen und mit jenen Früchten gesegnet, die heute auch die Nachkommen dieser Menschen ernten. Sollten jene Mitglieder, die heute zu den Nachkommen dieser Gefährten zählen, immer in Erinnerung behalten, dass wenn sie heute Gottes Huld genießen, indem Gott ihnen Wohlstand gewährt hat, so liegt es an den Opfern jener Ahmadis von früher. Sie sollten sich selbst prüfen, ob zum Zweck des Dienstes an der Bewegung des verheißenen Messias und der Ausweitung der Mission des verheißenen Messias ihre Standards der Opferbereitschaft mit der gleichen Denkweise fortschreiten, wie es die Denkweise ihrer ehrvollen Vorfahren gewesen waren.
Auch heute noch besteht die Mehrheit der Ahmadi-Gemeinde aus ärmeren Menschen, die aber hohe Standards der Opfer an den Tag legen. Also sollten alle in der Gemeinde, die zu denen zählen, die viel verdienen, sich selbst überprüfen. Allah und sein Gesandter schätzen das Opfer wert, welches mit Aufrichtigkeit erbracht wurde. So wie der heilige Prophet sallam bei einer Gelegenheit sagte, ein Dirham hat heute 100.000 Dirham übertroffen. Die Gefährten fragten, wie denn? Der heilige Prophet sallam antwortete, eine Person besaß 2 Dirham und opferte einen davon. Eine andere Person besaß unzähligen Reichtum und Grundstücke und opferte davon 100.000 Dirham. Äußerlich betrachtet ist dieses Opfer in Höhe von 100.000 Dirham ein sehr hoher Betrag. Doch im Vergleich zu der Opferbereitschaft des armen Mannes hatte die 100.000 Dirham in Allahs Augen absolut keine Bedeutung. So ist in Allahs Augen der Standard eines Opfers abhängig vom Elan und Verhältnis und nicht von der Menge oder Höhe. Leute, die meinen, dass die Gemeinde von den Armen Gelder nehmen, manche schreiben es mir auch manchmal, das stimmt nicht. Diese Leute beherbergen in Wahrheit in ihren eigenen Herzen Geiz. Eigentlich geht es ihnen um ihre eigenen weltlichen Prioritäten und um ihre Wünsche zu erfüllen. Halten sie den Namen von den anderen vor. Durch Allahs Huld ist die Mehrheit der Gemeinde heute so, dass sie Opfer erbringt. Und sie nehmen sich dabei die Opfer der Gefährten des heiligen Propheten als Vorbild und erbringen auch selbst Opfer und tun dies auch, ohne dass man es ihnen sagen muss. Auch heute sehen wir Beispiele davor, wie die Mitglieder den aufrichtigen Gefährten aus der Zeit des verheißenen Messias nachahmen. Es wird in den Berichten erwähnt, welche ich auch regelmäßig vortrage. Die Mitglieder bringen erstaunliche finanzielle Opfer dar. Es gibt aufrichtige Mitglieder in den weit entfernten Ländern Afrikas, die zu den Helfern des verheißenen Messias in seiner Mission der Verbreitung des Triumph des Islam auf der ganzen Welt werden möchten. Das sind die Menschen, die mit folgender Aussage des verheißenen Messias Islam im Sinn habend ihre Opfer bringen. Der verheißene Messias sagt, es ist nicht möglich für euch gleichzeitig das Geld und Gott zu lieben. Ihr könnt nur eines von beiden lieben. Glückselig ist also jener, der Gott liebt. Und wenn jemand von euch aus Liebe zu Gott Geld auf seinem Wege spenden wird, bin ich fest überzeugt, dass sein Reichtum mehr gesegnet wird als das andere. Denn Reichtum kommt nicht von selbst, sondern es kommt durch Gottes Willen. Wer sich also um Gottes Willen um einen Teil seines Reichtums entledigt, wird es sicherlich wiederfinden. Das ist ein Ausspruch des verheißenen Messias. Das sind die Worte des verheißenen Messias. Und auch heute sehen wir die Manifestation dessen, wie die Menschen im Wege Allahs gespendet haben und wie Gott es ihnen unmittelbar zurückgegeben hat. Sie arbeiten allesamt in der gleichen Umgebung, am gleichen Platz. Doch Allah segnet das Vermögen von Ahmadis, wobei die anderen diese Segnungen nicht erhalten. Und diese Sachen führen dazu, dass ihr Glauben gestärkt wird. Wie ich bereits gesagt habe, werde ich einige Beispiele von unseren aufrichtigen Ahmadis präsentieren. Ein Neukonvertit namens Isa Saib aus Kotumbala in der Zentralafrikanischen Republik schreibt:
Ich habe vor 9 Monaten das Bett abgelegt. और 2016 से मेरे पास एक प्लाट था जो मैंने खरीदा था Seit 2016 besaß ich ein Grundstück, um darauf ein Haus zu bauen. Doch habe es nicht geschafft, genügend Geld dafür zu sammeln. चंदे Als ich in die Jamaat eingetreten bin, habe ich von der Wichtigkeit und Segnungen der Gender gehört खुदा की राह में und habe im Weg Gottes gespendet, so viel ich auch nur konnte. Ich hatte stets gehört, dass Allah, der Allmächtige, dadurch Angelegenheiten vereinfacht und Fortschritte in Vermögen und Leben gewährt. तरक्की भी देता है तो बाहर कहते हैं मेरे Wie dem auch sei, er schreibt weiter, गैर अहमदी थे ich kam dann auf den Gedanken, dass als wir noch nicht Ahmadis waren, haben wir nur nicht einmal किसी ने तहरीक की auf dem Wege Gottes gespendet und niemand hat uns auch dazu aufgerufen. वहीं से उमूमन Und jetzt wurden wir dazu bewegt. Neukonvertiten werden in der Regel dazu animiert, im Tehrik-e-Jadid und Waqf-e-Jadid ebenfalls einzuzahlen. Er sagt, ich wurde auch dazu motiviert und habe 1500 Franken im Waqf-e-Jadid eingezahlt. अजर इस तरह दिया Gott hat mich dafür belohnt, indem ein Freund angeboten hatte, 10,000 ईंटें 10.000 Ziegelsteine für mein Haus anzufertigen फिर ईंटें बनवा भी दी und hatte diese dann auch wirklich angefertigt. बनाए जाते हैं इस तरह Dort werden Ziegelsteine selbstständig aus Zement angefertigt. Auf diese Weise begann der Bau, worauf seit Jahren gewartet wurde. Das Haus wurde auch bereits fertiggestellt. Und er schreibt weiter, ich habe den festen Glauben, dass dies allein durch die Gnade Allahs passiert ist. Ich selbst hatte weder Kapazität noch dafür, noch etwas, was dafür möglich wäre. Kasachstan ist ein ehemaliger Staat der Sowjetunion. Dorin Sahib, der dort lebt, दोस्त कहते हैं er schreibt, दावरीन साहब चंद दिन कबल vor einigen Tagen habe ich von unserem Muallim Sahib die Nachricht erhalten, dass das Waqf-e-Jadid meiner Frau von diesem Jahr sehr gering sei und es das Ende sei. Und wenn es möglich ist, dann sollen mindestens 5000 Tenge gezahlt werden. Ich habe mir gedacht, dass meine Frau ja gerade schwanger ist und auch noch eine Operation vorher ist, deswegen werde ich 15.000 sogar Tenge sogar spenden. बाद में स्कूल की तरफ से इत्तला मिली Sobald ich den Betrag gespendet hatte, wurde ich von der Schule wie folgt benachrichtigt. Da ich ein Waisenkind adoptiert habe und auch viele Kinder habe, hat die örtliche Regierung entschieden, mir 100.000 Tenge zu geben. इस तरह ये Dies hat meinen Glauben gestärkt, da Allah mir den Betrag umgehend zurückgegeben hat. बता दिया फिर किर्गिस्तान एक और स्टेट है Kirgisistan ist auch ein weiterer Staat. के एक दोस्त हैं उर्मत साहब Ein Herr von dort, Herr Hulmutzab, schreibt, गोल्ड माइन में काम करते हैं er arbeitet in einer Goldmine und hatte halbjährlich sein Gender immer beglichen. चंदा अदा करते रहते थे जब गुज़श्ता साल उन्होंने दूसरी शशमाई का चंदा अदा किया तो शरह से जायद Als er im vergangenen Jahr das Gender des zweiten Halbjahres bezahlt hatte, hat er 6000 kirgische Som zusätzlich zu seinem Regelsatz bezahlt. कि चूंकि पूरी दुनिया Als er danach gefragt wurde, antwortete er, da die Inflation weltweit auf ein Hoch ist, ist sicherlich auch die Ausgaben der Jamaat gestiegen. Aus dem Grund spende ich mehr als meinen Regelsatz. शमाई का चंदा Auch in diesem Jahr hat er seinem ersten Halbjahr erneut 6000 Som zusätzlich eingezahlt. So gesehen hat er 40% zusätzlich Gender gezahlt. चंदा अदा कर दिया अब ये अल्लाह ताला की मर्जी उसकी रजा चाहने की मिसाल Das sind die Beispiele zur Erlangung des Wohlgefallen Allahs. Niemand hat ihn dazu animiert, doch im Hinblick auf die Bedürfnisse hat er sich selbst entschieden, vermehrt zu spenden. कोशिश की कि मैं बढ़ चढ़ के अदा करूं लोग कहते हैं क्यों मांगते हो Viele Menschen fragen, wieso fragt ihr nach Geld, verlangt ihr nach Geld? हम नहीं मांगते हम तो अल्लाह Wir verlangen nicht nach Geld. चाहते हैं Wir überbringen lediglich die Botschaft Allahs, dass man auf seinem Wege opfern sollte und spenden sollte. Philippinen ist ebenfalls ein ferngelegenes Land. Der örtliche Mubaligh schreibt, dass der Sadr Sahib Khudamlem, der von dort sagte, ich hatte mein Versprechen zu Waqf-e-Jadid zwar beglichen, doch so das Finanzjahr neigte sich zum Ende. Im Herzen weckte sich der Wunsch, dass ich mehr als das Versprechen einzahlen sollte. अपने मरहूम वालिद वालदा और ससुर के नाम पर भी 1200 चंदा So habe ich im Herzen den Wunsch geäußert, noch mehr zu zahlen. उन दिनों मैं मुकामी मिनिस्टर Demnach hatte ich 1000 Pesos im Namen meiner verstorbenen Eltern und Schwiegereltern, verstorbenen Schwiegervaters im Waqf-e-Jadid eingezahlt.
Dieser Tage arbeitete ich auf Zeitarbeit in der lokalen Stadtgemeinde als Risikominderungsmanager. Als ich nach den Feiertagen zur Arbeit ging, gab mir der örtliche Bürgermeister einen unbefristeten Arbeitsvertrag und erhöhte auch mein Gehalt. Obwohl ich seit den letzten 4 Jahren in Zeitarbeitsverhältnis arbeitete und auch nach wiederholten Anfragen wurde mir kein unbefristetes Arbeitsverhältnis gewährt. Ich habe festen Glauben, dass dies die Früchte meiner Opfer sind. Und in der Tat gibt uns Allah mehr, als wir uns nur vorstellen können. Kamerun ist ein Land in Afrika. Der örtliche Muballigh schreibt, ein Jugendlicher namens Yusuf Saab ist zu Ahmadiyyat konvertiert und ist ein armer Mann. Er fährt die Menschen Fahrgäste auf seinem Motorrad. Mohammed Yusuf Saab schreibt, seitdem ich die Ahmadiyyat angenommen habe und auf Animierung unseres Murabbis angefangen habe, Chanda einzuzahlen, haben sich meine Umstände angefangen zu wandeln. Mein Herz ist zufrieden und mein Leben ist einfacher geworden. Die Wahrheit liegt in der Zufriedenheit im Herzen und er sagt, mein Herz ist zufrieden, dass ich das Chanda gezahlt habe. Ich habe mir vorgenommen, mich nicht nur im Waqf-e-Jadid, sondern in allen wichtigen Chanda zu beteiligen, denn darin liegen Segnungen für mich und meine Familie. Das sind die Segnungen des Imam Mahdis, dass ich spirituelle Zufriedenheit erlangt habe und ich sehr zufrieden bin. So schafft Allah neue Helfer. Tansania ist ein ostafrikanisches Land. In der Region Ruwama gibt es eine junge Person, die 27 Jahre alt ist. Sein Name ist Melohi. Er sagt, ich bin 27 Jahre alt. Er sagt, er habe viele Segnungen des Chandas gesehen. Er arbeitet auf dem Acker und in diesem Jahr hat er, um für das Waqf-e-Jadid zu spenden, rechtzeitig seine Abgaben an das zuständige Amt geleistet. Als die Ernte kam, hat er rechtzeitig die Abgaben an das Amt getätigt. Er sagt, dass wenn er noch einige Tage mehr gewartet hätte, hätte er sicherlich mehr Gewinn erzielen können. Doch er hätte es nicht geschafft, seinen Chanda rechtzeitig zu zahlen. Als er dann das Amt kontaktiert hatte, hat er mehr Geld als die anderen Bauern für seine Ernte bekommen. Und diese sagten zu ihm, dass andere Bauern ihre Ernte zurückhielten wegen des Gewinnes und du bekommst diese Belohnung, weil du ehrlich warst. Er sagt, ich denke, dass Allah mich wegen meiner Absicht belohnt hat. Damit ich ohne Probleme auf seinem Wege spenden kann. In Kirgisistan gibt es eine Person namens Ghulam Ahmad. Er sagt über das Chanda Waqf-e-Jadid, dass es sehr essentiell ist und er eine interessante Geschichte hat, wie er damit in Berührung kam. Er sagt, ich kann mich noch erinnern, als ich die Jamaat kennengelernt habe. So fragte ich den Muballigh, wer all die Kosten der Jamaat denn trägt. Er erklärte mir ausführlich, welche Aufgaben von der Jamaat ausgeführt werden, dass es eine Institution des Khilafat gibt, dass es verschiedene andere Systeme wie das Tariq-e-Jadid und Waqf-e-Jadid gibt und auch andere finanzielle Opfer. Er sagt, zuvor habe ich noch nie von solch einem Finanzsystem oder Spendensystem gehört oder erfahren. Ich habe das zuerst Mal gehört. Dann habe ich zur Zeit des 4. Khalifen das Bett abgelegt und jeden Monat mein Chanda gezahlt. Und mein ganzes Leben habe ich die unzähligen Segnungen des Chanda gesehen. Zuvor lebten wir in Erschwernissen und ich arbeitete an verschiedenen Stellen. Ich lebte mit meiner Familie in einer Mietswohnung. Ich hatte weder Eigentum noch ein Einkommen. Doch durch die Segnung des Chandas habe ich ein ganzes Haus errichten können. Ich habe einen unbefristeten Arbeitsvertrag. Die Arbeit ist nicht schwer und das Gehalt auch gut. Das alles wurde mir von Allah aufgrund des Chandas gewährt. Togo ist ein westafrikanisches Land in Afrika.
Der dortige Mubalikin-Schad sagt, dass eine Ahmadi-Frau kein Geld für das Waqf Chanda hatte. Sie verkaufte das Gemüse, das sie für den Haushalt bereit hatte, auf dem Markt und zahlte damit ihr Versprechen, was sie mit Gott hatte. Und beglich so ihr Waqf Chanda. Das ist das Beispiel der Gefährten, die auf dem Bazar arbeiteten, oder Hafsab, der jedes Geschenk, was er bekam, sofort spendete. Dann gibt es einen Herr Hamza Saab, der kein Geld hatte, um das Waqf Chanda zu zahlen. Er hatte 9 Hühner. Diese verkaufte er und beglich damit sein Chanda. Diese armen Menschen opfern, um das Wohlgefallen Allahs zu erlangen. Und genau das sind diejenigen, die die Traditionen der älteren Personen auch aufrechterhalten. Ein Ahmadi aus Indonesien namens Imam Hidayat sagt, dass er ein gebürtiger Ahmadi ist. Er sagt, zuvor habe ich nur als Mitglied der Jamaat Chanda gezahlt. Es wurde zur Gewohnheit, Chanda zu zahlen. An Tehrik-e-Jadid und Waqf nahm ich nicht teil. Meine Brüder machten mich diesmal darauf aufmerksam, dass man nicht nur deswegen Chanda zahlt, weil man Mitglied in der Jamaat ist, sondern wir probieren damit das Wohlgefallen Allahs auch zu erlangen. Er sagt, auch in mir weckte sich die Freude, am Tehrik Waqf teilzunehmen. Ich habe in beiden Tarikat angefangen, finanzielle Opfer zu erbringen. Nachdem ich daran teilgenommen hatte, sah ich eine komplette Veränderung in meinem Leben. Ich fühlte mich Allah seither viel näher. Mir wurde auch noch Verantwortung innerhalb der Jamaat gegeben. Und in Bezug auf meine finanzielle Situation hat Allah verbessert. Und am allermeisten sah ich aber den Ausspruch Gottes in Erfüllung gehen, dass wenn ihr einen Schritt auf mich zukommt, dann laufe ich auf euch zu. Diesen habe ich durch das Gender in Erfüllung gehen sehen. Ein Ahmadi aus Melbourne, Australien, schreibt seine Geschichte, dass einige Wochen vor dem Ende des Waqf-Jahres Personen dazu aufgerufen worden sind, dass wenn sie wohlhabend sind, so sollen sie $5.000 spenden. Er sagt, bis dahin hatte ich bereits für das Waqf $4.000 gespendet. Ich besaß keine $5.000. Doch in mir kam der starke Wunsch, dass ich für das Waqf mindestens nochmal $5.000 spenden sollte. Schließlich auf dem Rückweg nach dem Freitagsgebet begann ich dafür zu beten. Er hatte ein kleines Geschäft. Er hatte aber den Wunsch und auch den Eifer, Gott zuliebe. Er sagte, ich habe gebetet. Er hat ein kleines Geschäft und eines Tages ging er aus seinem Büro raus und betete dafür, dass er irgendwie dieses Chanda zahlen könne. Als er in das Büro zurückkam, machte sein Geschäftspartner die Tür zu. Er betete auch dafür, dass Allah es mir ermöglicht. Wie gesagt, als er in das Büro zurückkam, machte sein Geschäftspartner, der ein Christ ist, die Tür zu und gab mit Freude ihm seine Hand und sagte, ich habe eine gute Nachricht. Er sagte, ein neuer Kunde hat eine neue Bestellung, welche 30.000 kosten wird. Und diese können wir untereinander aufteilen. Jeder bekommt dann 15.000. Er sagt, ich verstand sofort, dass mein Gebet in Erfüllung ging. Ich hatte meinem Businesspartner davon erzählt, was ich gebetet hatte und wie Allah es erfüllt hat. Und ich bin mir sicher, dass Allah auf meinen Wunsch Gebet geantwortet hat. Darauf sagte mein Businesspartner zu ihm, dass 5.000 sehr viel für einen Wohltätigkeitszweck ist. Doch durch dein Gebet habe auch ich davon profitiert und werde auch daran teilnehmen. Daher werde ich die Hälfte dieser 5.000 zahlen. Doch ich sagte, es gibt auch andere Möglichkeiten zu spenden, worin er teilnehmen kann. Doch diese 5.000 werde ich ganz alleine zahlen. Wie dem auch sei, Allah hat meinen Wunsch sehend mir die Möglichkeit gewährt. Fiji ist auch eine ferngelegene Gegend. Dort lebt ein neu konvertierter Herr Senalberg.
der vor 2 bis 3 Jahren das Bert abgelegt hatte. Als er am Anfang in den verschiedenen finanziellen Aufrufen eingebunden wurde, versprach er immer geringe Summen zu spenden. Nach einiger Zeit wurde er auch in den monatlichen Pflichtbeiträgen eingebunden. Aber durch meine Ansprache in diesem Jahr lernte er auch die Wichtigkeit des Nizams kennen. Und die genannte Person erhöhte dann eigenständig ihre Versprechen in den finanziellen Aufrufen des Tariq Jadid und Waqf Jadid um das Zehnfache. Er entrichtete auch seine versprochenen Spenden. Bezüglich des Pflichtbeitrags erklärte er, dass er verspricht, auf das wöchentliche Einkommen in einem Satz von 116 als Pflichtbetrag zu spenden. Und regelmäßig kommt er und entrichtet wöchentlich seine Beiträge aus seinem Einkommen. Der Neukonvertiert berichtet: Seitdem ich meine Spenden erhöht habe, habe ich in meiner Arbeit Fortschritte erlangt. Er sagt, dass sein Einkommen ab Januar 2024 erhöht wird. Er sagt, wenn jemand den Segen oder Spende kennenlernen möchte, dann soll er mich fragen. Ein Missionar aus Mikronesien, Herr Sujib Sahib, schreibt: Hier lebt ein Mobile, Simon ist sein Name, und er wurde auf finanzielle Spenden aufmerksam gemacht. Ihm wurde gesagt, dass wir diese Spenden für die Erlangung der Liebe Gottes entrichten und es nicht eine Form von Steuer ist. Und Gott hat dies als ein wunderschönes Darlehen bezeichnet. Daraufhin hat die genannte Person begonnen, jede Woche zu spenden. Nach einiger Zeit sagte er: Als ich früher in die Kirche ging und Geld entrichtet habe, änderte sich nichts an meinem Leben. Seitdem ich aber als Mitglied der Jamaat in der Sache Allahs Opfergaben erbringe, erfüllt Allah durch solche Mittel meine Bedürfnisse, dass ich erstaunt bin. Manchmal benötige ich Geld und plötzlich kommt jemand vorbei und gibt mir das Geld. Manchmal mangelt es an Essen und Allah stillt den Bedarf, während ich noch zu Hause sitze. Durch die Gnade Allahs leistet Herr Simon über seine Kapazitäten hinaus Opfer. Amisab aus Tansania berichtet: Ein Freund namens Herr Bashir hat für sich und seine Familie 40.000 Schilling Waqf Jadid entrichtet. Seine Frau fragte ihn, dass die finanzielle Situation zu Hause nicht so gut sei und er dennoch so eine große Summe in das Gender gezahlt hat. Er antwortet ihr, sei nicht besorgt, Allah wird jenen, der auf seinem Wege spendet, niemals alleine lassen und ihm vermehrt zurückgeben. In nur wenigen Tagen hat er über 2, 3 verschiedene Wege solch eine Arbeit erhalten, dass er nicht nur die bezahlte, gespendete Summe bekommen hat, sondern noch viel mehr. Er sagt, schon davor war ich mir sicher. Aber nun hat auch meine Frau mit eigenen Augen die Segnung des Genders gesehen. Nationaler Sekretär aus Deutschland schreibt: Ein Schüler aus Mainz hat darum gebeten, dass er staatliche Hilfe für seine Universität bekommt. Und er hat gesagt, dass sein Semester nun beginnt und er nicht das Geld dafür habe. Auf der anderen Seite endete auch das Finanzjahr des Waqf Jadid. Und sowohl die Erfüllung seines eigenen Versprechens als auch das seiner Familie standen noch aus. Trotz seines Antrags erhielt er von der Behörde, bei der er Fördermittel hoffte und sich sicher war, dass er es bekommt, eine Ablehnung. Ungeachtet dessen spendete er von dem Betrag, den er besaß, voller Vertrauen auf Allah. Sein laufendes Semester schloss er mit sehr guten Noten ab. Plötzlich wurde ihm von der gleichen Behörde, die zuvor seinen Antrag abgelehnt hatte, eine Summe von 4.000 Euro auf sein Konto überwiesen. Er äußerte sich dazu und sagte: Es ist mein fester Glaube, dass dies durch meine Opfergabe geschehen ist. Aus einem Ort in Indien, Samajwadi, lebt ein Ahmadi namens Siraj Sahab. Er sagt: Ich habe die Segen der finanziellen Opfer mit eigenen Augen erlebt. Aufgrund der Covid-Erkrankung war noch ein Restbetrag von Waqf Jadid überfällig. Das Holz wurde seit 2 bis 3 Jahren durch heftige Regenfälle zerstört. Der Käufer hatte versprochen, es zu kaufen, aber den festgelegten Betrag wollte der Käufer nicht bezahlen.
मसूद कहते हैं कि जब इंस्पेक्टर को Er fing jedoch an, nach weiteren Käufern zu suchen, konnte aber niemanden finden. उसमें 2000 रुपये फौरी निकाल के Als der Sekretär Waqf-e-Jadid kam und nach dem कहते हैं कि Waqf-e-Jadid Chanda fragte, जो खरीदार nahm ich sofort 2000 Rupien raus und übergab ihm diese. अचानक आकर Innerhalb weniger Tage gab der Käufer, der trotz der Vereinbarung des Betrags nicht zur Abholung kam, 20.000 Rupien und holte die gesamte Ware ab. 2000 को बढ़ा के 20,000 मुझे वापस लौटा दिए वरना जो सामान बरसों से ज़ाया Er sagt, es ist mein Glaube, dass das nur die Segnung des Genders waren, weshalb Allah von 2000 Rupien mir 20.000 zurückgang. कहते हैं Weil नौकरी के पहले das, was ich hatte, war kurz davor zu verschwenden. खरीद का नए साल का ऐलान किया Eine Lajna-Mitglied aus Kanada schreibt, in der ersten Woche des Monats Januar, वो चंदा अदा करें als das Waqf-e-Jadid angekündigt wurde, das neue Jahr, तो वहाँ तो कुछ भी नहीं था hatte sie den Wunsch, dass sie ihr eigenes und das ihrer Kinder zahlt. Als sie sich den Bankkontostatus anschaute, so war nichts in ihrem Konto gewesen. मुझे मेरे लिए भी ऐसे सामान पैदा कर दे कि Sie चंदा अदा sagt, कर सकूं फिर चंद दिन के बाद बैंक अकाउंट में देखा sie betete, dass Allah ihr aus dem Ungesehenen Geld gibt, dass sie ihr Gender zahlen kann. Nach wenigen Tagen schaute sie auf ihrem Bankkonto और मैंने फौरी तौर पर und sah, dass sie etwa $300 hatte. Und genau das war die Summe, die sie im Auftrag ihrer Verstorbenen gezahlt hatte. फिर एक और दोस्त हैं कनाडा के Sie dankte sofort Allah und zahlte es sofort. और खातून है ये भी इन्होंने अपने जीवन Dann चावा gibt es einen weiteren Herrn aus Kanada. तो अगले दिन ही उनको टैक्स डिपार्टमेंट से रेवेन्यू Es डिपार्टमेंट ist auch eine Frau. ने जायद रकम Sie hat ihr Versprechen erhöht und oh Gott, das bezahlt. Am nächsten Tag रकम दी जो मैंने hat sie vom Tax Department einen Scheck erhalten, wo $750 drauf waren. Sie sagt, das war genau die Summe, die ich für das Gender gezahlt hatte. तंजानिया के एक नौ बाई खातून है आमना साहिबा अहमद कबूल की और कहती हैं कि मैंने Eine Nomabai-Frau aus Tansania schreibt, अहमदियत में जो दूसरे sie hat die Ahmadiyyat akzeptiert und sagt, माली निज़ाम में हर चंदे की रसीद दी जाती है ich habe ein ganz neues System und Nizam in der Ahmadiyyat gesehen, das नवंबर में मोहल्ला anders war als bei den anderen Muslimen. चंदा वफीद के बारे में Im तारीफ की finanziellen System wird jedem eine Quittung gegeben. दे दिए Sie sagt, im November hat Mollem Sab eine Freitagspredigt gehalten und über das Gender Waqf-e-Jadid gesprochen. All das Geld, was ich besaß, habe ich für das Waqf-e-Jadid in dem Moment gespendet. तो रात इशा के बाद मुझे एक शख्स का Der Zustand meines Haushalts war es nicht gut. Meine Tochter wurde krank und ich musste sie mit ins Krankenhaus nehmen. ली हुई थी मुझसे Als ich zu Hause ankam, नहीं कर रहा था rufte mich eine Person an, es war nachts Isha-Gebet, der vor mehr als 2 Jahren von mir eine Summe ausgeliehen hatte und es nicht zurückgegeben hatte. रकम Ich hatte das bereits vergessen, dass ich ihm das gegeben hatte. Er rufte mich an, entschuldigte sich bei mir und hat dann seinen Grund genannt und hat dann mir die Summe zurückgezahlt कुछ डाल के von den 2000. तो अल्लाह ताला ने वो मेरी मदद फरमाई और Sie sagt, den finanziellen Opfer, den ich geleistet habe, बात फिर इनको फौरी trotz meiner schwierigen Situation, पड़ी so hat Allah ताला ने फजल फरमाया mir geholfen. इलाज भी हो गया अल्लाह ताला Sie sagt, danach musste sie nur nicht einmal ihre Tochter mit ins Krankenhaus nehmen, weil das Mädchen von selbst geheilt wurde. और ये सोचते रहो ये कहमदी में Auch in denen, die neu in die Gemeinde kommen, tut Allah Ta'ala diesen Gedanken rein, dass es Geld von Allah ist. Und dieses Gedankengut kann nur in einem Ahmadi aufgefunden werden. आजकल वहाँ हालात भी ख़राब हैं काफ़ी कहते हैं कि हमने मराठी रीजन के गाँव Niger ist auch ein Land, weiteres Land. Dort ist auch der Zustand zurzeit sehr schlimm. लोगों ने अस्पताल बकरीद में हिस्सा लिया Es wird gesagt, wir hatten eine Region Marathi besucht, der Mollem Saab, und dort dazu aufgerufen, Chanda zu zahlen. Die Menschen haben gemäß ihres Einkommens für das Waqf-e-Jadid gezahlt. Ein Nicht-Ahmadi sagte, was machen Sie denn hier mit den Leuten aus unserem Dorf? Ihnen ist doch bewusst, dass der finanzielle Stand unseres Landes sehr schlimm ist. Und andere islamische Organisationen sind es, die uns was geben und ihr seid diejenigen, die was nehmen wollen.
Maulana sagte, bevor ich ihm was antworten wollte, stand ein Ahmadi auf und hat mit großem Emotion gesagt, dass andere islamische Gemeinden, die kommen, ja, sie helfen uns mit ihren Hilfsorganisationen. Aber hat uns jemals eine islamische Gemeinde etwas über den Islam gelehrt? Ja, sie leisten sicherlich menschenswerte Arbeit, aber die Ahmadiyya Muslim-Gemeinde lehrt uns den Glauben. Sie sind nicht hier, um von uns Geld einzusammeln, sondern sie sind gekommen, um uns über das zu lehren, was der heilige Prophet zusammen seinen Sahaba über den Eifer und den Wohlstand bezüglich der finanziellen Opferbereitschaft erwähnt hatte, wie man Gottes Segnung erlangen kann. Das sind die Emotionen, die in ihnen sind, nachdem sie die Ahmadiyyat angenommen haben, dass es wichtig ist, auf Allahs Weg zu opfern, um Allahs Wohlgefallen zu erlangen. Er sagt, nachdem dieser Ghair Ahmadi das gehört hatte, war er verstummt. Welch wunderschöne Beispiel Allah Ta'ala auf der ganzen Welt dem verheißenen Messias gewährt hat. Es ist eine große Liste. Es war für mich schwer, jemanden, wen ich erwähnen soll und wen ich heute rauslassen soll. Es gibt unzählige solcher Begebenheiten. Gemäß der Zeit konnte ich jetzt nicht alle nehmen. Aber all das, was ich zurückgelassen habe, darin ist nicht so, dass es an ihrer Aufrichtigkeit leidet. Diese Menschen haben gespendet, um Allahs Wohlgefallen zu erlangen. Aber Allah wird es nicht bei sich behalten, sondern Allah wird ihre Opfer annehmen und es dazu führen, dass sie in ihrem Glauben gestärkt werden. Der verheißene Messias zusammen sagt, meine lieben Freunde, ich versichere euch, dass Allah mir wahren Elan und für Mitgefühl zu ihnen gewährt hat und mir eine wahre Erleuchtung für die Mehrung eures Glaubens gegeben wurde. Diese Erleuchtung benötigt eure und eure Nachkommenschaft sehr dringend. Daher stehe ich bereit, dass ihr mir aus eurem reinem Besitz für die Unterstützung religiöser Projekte gibt. Und jeder einzelne Mensch soll, soweit Allah ihn dazu befähigt hat, sich auf dem Wege nicht scheuen und seinen Besitz vor Allah und seinem Propheten zusammen nicht bevorzugen. Diese finanziellen Opfer ermöglichen die Verkündung des Islam. Der Verheißungsminister sagt, und dort, wo es dann für mich möglich ist, werde ich dann in Form von Literatur die Lehren des Islam in Asien und Europa verteilen. Diese finanziellen Opfer ermöglichen die Verkündung des Islams durch den verheißenen Messias. Trotz der Armut einiger Ahmadi-Muslime in Afrika werden sie nicht davon abgehalten, die Verkündung des Islams in ihren Ländern im hohen Maße zu unterstützen. Daher werden Teile der Spendenbeiträge für das Tehrik-e-Jadid aus den reicheren Ländern in Europa und Amerika als Entwicklungshilfen in ärmeren Ländern eingesetzt. Möge Allah den Glauben, die Beständigkeit, die Taten und den Geist all jener segnen, die auf jegliche Art und zu jeder Zeit der Jamaat ihren Dienst anbieten. Mit dem Beginn des neuen Waqf-e-Jadid-Jahres werde ich auch die Ergebnisse und die Rangfolgen der Länder verkünden, die weitergegeben wurden. Mit der Gnade Allahs hat sich das 86. Waqf-e-Jadid-Jahr dem Ende zugeneigt und das 87. Jahr beginnt. Mit der Gnade Allahs hat die Jamaat Ahmadiyya in diesem Jahr weltweit insgesamt 12.941.000 britische Pfund gespendet, also etwa 13 Millionen Pfund. Das sind 718.000 Pfund mehr als im vergangenen Jahr. Großbritannien hat in diesem Jahr bei den Gesamtbeiträgen den ersten Platz belegt. Danach folgt Kanada. Kanada hat dieses Jahr große Fortschritte gemacht, auch vor allem in ihren Teilnehmern. Das ist ein großer Fortschritt von ihnen. Dann ist Deutschland auf dem dritten Platz, auf dem Platz 4 ist
Amerika, danach Pakistan, Indien, Australien, eine Jamaat aus dem Nahen Osten, Mittleren Osten, Indonesien und eine weitere Gemeinde aus dem Mittleren Osten. बुर्किना फासो के हालात भी काफ़ी ख़राब हैं लेकिन बावजूद कुछ भी Innerhalb Afrikas belegt Mauritius den ersten Platz, danach kommen Ghana und Burkina Faso, wobei in Burkina Faso die Umstände derzeit sehr schwierig sind. Nichtsdestotrotz sind sie an dritter Stelle. Danach kommt Tansania, Niger, Liberia, Gambia, Mali, Uganda 40,000 नए und Sierra Leone. और 15,50,000 Durch die Gnade Allahs hat sich die Anzahl der Teilnehmer auf 40.000 शामिल verzeichnet. जो कोशिश की है उसमें कनाडा ने नंबर 1 पे है Das sind neue Teilnehmer, wodurch die Anzahl auf insgesamt 1.550.000 anstieg. Die meisten neuen Mitglieder kamen aus Kanada बड़ी जमातें auf Platz 1, danach Tansania, Kamerun, Gambia, Niger, Guinea-Bissau und Kongo. बूस्टर पार्क Bei den Ortsgemeinden in Großbritannien belegten den ersten Platz Farnham, danach folgten Worcester Park, Walsall, Aldershot, South, Islamabad, Gillingham, Ash, नंबर 1 पे फिर Tring South, York und Hounslow South. मस्जिद फजल फिर बैतुल एहसान Bei den Regionen belegt Bettelfatu den ersten Platz, danach die Region Islamabad, साउथ Midland, Masjid Fazl und Betul Ehsan. नॉर्थ Laut Büro Tfal sind die ersten 10 Ortsgemeinden Aldershot South, Farnham, साउथ चीन dann Aldrich North, बर्मिंघम वेस्ट Ash, Islamabad, Wolverhampton, Manchester North, Birmingham West und Bradford South. कनाडा की Von den kleinen Jamaats Span Valley, Keighley, North Wales, Northampton und Swansea. पीस विलेज फिर वैंकूवर In Bezug auf die वेस्ट Amadats von Kanada ist Vaughan an erster Stelle, dann Calgary, Peace Village, Vancouver, Brampton West मिल्टन एडमंटन वेस्ट und dann Toronto. वेस्ट ऑटवा वेस्ट Auf die 10 großen Jamaate in Kanada sind Milton East, Milton West, Hamilton, Edmund West, Durham West, Ottawa West, Regina, Innisfield und Newfoundland. टोरंटो वेस्ट वैंकूवर कैलगरी और मिसिसागा In Bezug auf das Pfahl जमातों में sind die Amate Vaughan an erster Stelle, dann Peace Village, Toronto West, Vancouver, Calgary, Mississauga. ट्रेल वेस्ट हैमिल्टन माउंटेन In Bezug auf die Jamaate auf der Tal sind Durham West erster, dann Milton West, मार्केट जो है Adikat West, Adikai Ahmed, Montreal West, Hamilton Mountain. ग्रॉसग्राव रेड स्टेट In Deutschland sind es die folgenden Amarats: Hamburg als an erster Stelle, Frankfurt, Wiesbaden, Groß-Gerau, Riedstadt. फ्रेडबर्ग Die ersten 10 Jamaate sind folgende: नोइस Rödermark, Rottgau, Nieder, और बर्लिन और कोल Friedberg, Flörsheim, तरफाल में मनहाइम नंबर 1 Neuss, Mainz, Mediabad, Osnabrück साउथ वेस्ट und Berlin und Koblenz. In Bezug auf das Pfahl ist Mannheim als erster, dann Dietzenbach, Hessen Südwest, नंबर 1 पे लॉस एंजलिस Rheinland-Pfalz West. वर्जीनिया सिएटल Die ersten 10 Jamaate aus Amerika sind an erster Stelle Los Angeles, dann Maryland, Nord Virginia, Seattle, Silicon Valley, Austin, लॉस एंजलिस Oshkosh, Minnesota वर्जीनिया und Portland. In Amerika sind unter den 10 Gemeinden die erste Los Angeles, dann Maryland, South Virginia, जायन Cleveland, Austin, Silicon Valley, पहली Oshkosh, पोजीशन है Indiana und Sein. In Pakistan sind die ersten Plätze wie folgt. सोन कराची Den ersten Platz belegt Lahore, और जो अजला की पोजीशन den zweiten Rabwa, den dritten Karachi. ये जमातों में Und die Plätze der Bezirke im Zusammenhang der Älteren और अजला sind also die Städte, habe ich auch zuvor genannt. Und jetzt die Bezirke. वाला गुजरात सरगोदा Den ersten Platz hat Islamabad, मुल्तान हैदराबाद मीरपुर खास डेरा गाजी dann Faisalabad, dann Gujranwala, dann Gujarat Sargodha, Umarkot, Multan, Hyderabad, Mirpur Khas, Dera Ghazi Khan. जो हैं लाहौर नंबर 1 पे हैदराबाद नंबर 2 पे कराची नंबर 3 Im Daftar al-Atfal gehören zu den 3 größten Jamaats Lahore auf Platz 1, Rawah auf Platz 2, Karachi auf Platz 3. गुजरावाला मीरपुर खास गुजरात Die
Plätze der Bezirke im Daftar sind Islamabad, Faisalabad, Narowal, Sargodha, Umarkot, Gujranwala, Mirpur Khas und Gujarat, Hyderabad, Sheikhupura. Trotz der Inflation in Pakistan haben sich durch die Gnade Allahs im Betrag stark gesteigert und große Opfer wurden erbracht. Zu den ersten 10 Regionen aus Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Ghana, Karnataka, Garish, Punjab, West Bengal, Delhi, Maharashtra. Zu den 10 Jamaats in Bezug auf die Einnahmen gehören Hyderabad auf Platz 1, Komito, Qadian, Calicut, Manjeri, Bangalore, Kolkata, Karalai und Kering. In Australien gehören zu den ersten Jamaats im Zusammenhang der Älteren Melbourne, Langwarrin, Castle Hill, Marsden Park, Logan East, Melbourne, Marib, Penrith, Perth, Melbourne, Clyde, dann Parramatta, dann Deloitte West. Möge Allah jeden dafür unheimlich segnen. Ich weise immer wieder darauf hin, für die Palästinenser zu beten. Denken Sie auch weiterhin an sie. Erheben Sie in Ihren jeweiligen Orten Ihre Stimmen dafür und weisen Sie auch Ihre Mitmenschen darauf hin, im Besonderen Politiker. Ich hatte dies bereits zuvor gesagt. Es scheint so, dass die Regierung Israels nicht mehr mit ihren Gräueltaten aufhören wird. Die Soldaten haben gesagt, dass das Jahr 2024 das Jahr des Krieges sein wird. Möge Allah sich den Palästinensern erbarmen. Es wird nun gesagt, dass auch die Befürchtung aufkommt, dass sich in der Region Krieg verbreitet und dann auch ein Weltkrieg entstehen kann. Sie haben auch bereits angefangen, in der Region Beirut zu bombardieren. Und sie schreiten immer weiter voran. Zwar sagt ihnen die Regierung Amerikas, sie sollen ihren Krieg beschränken, doch dies scheinen nur leere Worte zu sein. Sie erheben nur bedingt ihre Stimmen. Ihr eigentliches Ziel scheint es zu sein, die Palästinenser aus Gaza zu vertreiben und auch diesen Ort für sich einzunehmen. Möge Allah den Palästinensern Muslimen Erbarmen haben, damit diese auch ihren Verstand gebrauchen und auch ihre Aufmerksamkeit darauf lenken, den Imam der Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر